Hallo, ich freue mich, dass ihr wieder bei mir eingeschaltet habt. Ich bin Nicole von Nicoles Zuckerwerk. Gefühlte 5 Millionen Einhorntorten kursieren ja gerade im Internet und auch ich konnte diesem Trend nicht widerstehen. Wobei, bei mir wurde der Wunsch geäußert, back doch mal eine Einhorntorte. Ich habe dann ein bisschen im Internet geschaut, habe mich inspiriert und ich zeige euch heute, wie ich die Einhorntorte zubereitet habe. Ich habe damit gestartet, das Horn zu fertigen, denn das muss mindestens 24 Stunden trocknen. Das kann man problemlos auch mehrere Tage im Voraus schon zubereiten. Ich habe hier ein Stück weißen Fondant genommen, das waren jetzt knapp 150 Gramm, nehme mir etwas CMC-Pulver, das ist ein Zellulosepulver und bezweckt, dass der Fondant viel stabiler und vor allem auch viel schneller aushärtet. Dieses knete ich gut in den Fondant hinein und rolle mir dann 2 gleich große kegelförmige Stränge aus. Diese verzwirbel ich dann miteinander. Und da es immer noch sehr groß war, habe ich noch mal ein Stückchen gekürzt und zur Richtlinie habe ich mir nun meine Backform geholt, in der ich die obere Torte gebacken habe, um zu gucken, ob mir das Ganze von den Proportionen gefällt. Und da es immer noch ein bisschen zu groß war, habe ich es noch gekürzt. Als es mir dann gefallen hat, habe ich noch einen Cake-Pop-Stiel hier hineingesteckt und mein Horn für mehrere Stunden auf die Seite zum Trocknen gegeben. Nachdem das Horn nun einige Stunden auf der Seite getrocknet hatte, nehme ich mir hier goldfarbene Lebensmittelpuderfarbe und verrühre diese mit einem klaren Alkohol. Ich nehme hier immer ganz gerne Wodka dafür. Mit einem weichen, fluffigen Pinsel verrühre ich dies dann und male das Horn schließlich damit an. Anschließend stecke ich dieses wieder auf den Styroporblock und lasse es nochmal für mindestens 24 Stunden trocknen. Am Tag, bevor ich die Torte gefüllt und fertiggestellt habe, habe ich noch die Kuchen gebacken. Ich empfehle euch auch, die Kuchen ruhig schon einen Tag vorher zu backen, denn so können sie nämlich gut auskühlen und sie lassen sich am nächsten Tag auch viel leichter und einfacher verarbeiten. Die Rezepte, die ich heute in diesem Video verwendet habe, zeige ich euch jetzt nicht mehr in diesem Video. Wenn ihr euch dafür interessiert, die verlinke ich euch auf jeden Fall in die Infobox. Für die untere Etage habe ich insgesamt 3-mal den Wunderkuchen gebacken in einer 28 cm Springform und für die obere Etage, für den Kuppelkuchen, habe ich einen Zitronen-Mohnkuchen gebacken. Außerdem habe ich hier eine große Portion italienische Meringue-Buttercreme und ich habe mir etwas Himbeermarmelade auf dem Herd erwärmt, damit diese nun weicher und auch leichter zum Befüllen ist. Habe diese allerdings wieder auf Raumtemperatur abkühlen lassen. Dann habe ich hier den Wunderkuchen. Ich habe ja insgesamt 3-mal den Wunderkuchen gebacken, habe jetzt hier 5 schöne Böden mir dann daraus schneiden können. Außerdem habe ich noch ein Cakeboard in der passenden Größe, wie die Torte ist, also mit einem Durchmesser von 28 cm.
Dieses Cakeboard, das ist eine Kaperplatte, das ist eine Leichtschaumplatte, die ich mir im Architekturbedarf kaufe und mit einem Bastelskalpell immer auf die passenden Maße zurechtschneide. Zuerst gebe ich natürlich das Cakeboard nach unten, bestreiche dies mit etwas Buttercreme, damit mir die Torte jetzt auch darauf kleben bleibt, und nehme mir eine der äußeren Böden mit der gebackenen Seite nach unten und befülle nun die Torte mit der Buttercreme und der Himbeermarmelade. Und falls ihr euch wundert, warum der Kuchen so gesprenkelt ist, ich habe in den Teig nämlich ein paar bunte Zuckersprinkle mit zugegeben. Ich habe die Torte anschließend für eine Stunde in den Kühlschrank gegeben, damit die Buttercreme fest werden kann, und anschließend schneide ich sie außen, was noch übersteht, ab, bevor ich sie schließlich mit Buttercreme einstreiche. Nachdem die Torte nun komplett mit der Buttercreme eingestrichen ist, glätte ich die Seiten mit einer Teigkarte und die Oberfläche mit einer kleinen Winkelpalette. Anschließend muss die Torte zum Kühlen wieder in den Kühlschrank. In der Zwischenzeit kümmere ich mich um die obere Torte. Ich habe ja hier einen Zitronen-Mohnkuchen gebacken, habe diese in einer halbrunden Metallschüssel gebacken mit einem Durchmesser von 20 cm. Auch hier habe ich mir ein passendes Cakeboard zurechtgeschnitten, bestreiche dies mit Buttercreme und befülle nun die Torte mit der Buttercreme. Und anschließend habe ich diese mit der ersten Schicht Buttercreme eingestrichen. Zum Glätten verwende ich hier den Deckel von einem Frischkäsebehälter. Ich habe hier einfach nur diesen dicken Rand abgeschnitten und dieser eignet sich nun ideal zum Glätten von dieser Halbkugel. Den Tipp mit diesem Frischkäsedeckel, den habe ich mir mal vor einiger Zeit bei der Kuchenfee abgeschaut. Anschließend gebe ich auch diese Torte für etwa eine halbe bis dreiviertel Stunde in den Kühlschrank, bevor ich dann noch eine zweite Buttercremeschicht obendrauf gebe.
Während jetzt alle Kuchen im Kühlschrank stehen und fest werden, habe ich mir die restliche Buttercreme genommen, habe diese in 5 Portionen aufgeteilt und in Regenbogenfarben eingefärbt. Ich habe hier die Pastenfarben der Firma Wilton genommen, auch diese verlinke ich euch in die Infobox. Hier unten seht ihr auch die Farben, die ich verwendet habe, nämlich Violett, Blau, Grün, Goldgelb und Pink. Von den Farben habe ich nur ganz wenig genommen, wirklich nur eine Zahnstocherspitze, denn ich möchte meine Torte ja in Pastell-Regenbogenfarben dekorieren. Anschließend nehme ich mir meine gekühlte Torte und dekoriere sie von unten nach oben mit einer kleinen Winkelpalette mit der eingefärbten Buttercreme. Die Seiten sind nun bis oben hin mit allen 5 Farben eingestrichen. Nun nehme ich mir wieder eine Teigkarte und ziehe die Seiten meiner Torte damit schön glatt. Ich setze die Teigkarte unten auf den Drehteller auf, halte sie fest und drehe eigentlich nur meinen Teller und ziehe damit die Seiten nun schön glatt. Leichter Druck, nicht zu viel, aber auch nicht zu wenig. Zwischendrin säubere ich natürlich immer wieder die Teigkarte, indem ich sie einfach an einem Behälter abstreiche. Und wenn nun doch größere Löcher sind, wie hier bei mir, nehme ich mir nochmal von meiner Buttercreme, streiche diese nochmal auf und anschließend mit der Teigkarte wieder glatt. Zu guter Letzt bestreiche ich noch die Oberfläche mit der rosafarbenen Buttercreme mit einer Winkelpalette. Anschließend kommt die Torte wieder in den Kühlschrank und ich kümmere mich um die obere Torte. Diese wird ja mit Fondant eingedeckt. Ich habe hier weißen Fondant, insgesamt 500 Gramm, rolle diesen so groß aus, dass er komplett über meine Torte drüber passt. Nun nehme ich mir einen Fondantkletter, drücke hier unten die Kante nochmal schön fest, nehme anschließend den Überschuss weg und glätte die Torte mit einem Stückchen Fondant. Normalerweise glättet man ja Torten auch mit dem Fondantkletter, aber bei der Halbkugel ist das nicht ganz so einfach. Hier kann man super ein Stück Fondant nehmen. Dazu bepudere ich die Torte erstmal mit etwas Speisestärke, nehme mir dann von dem übrigen Fondant und poliere die Torte rundherum damit.
Nachdem nun beide Torten vorbereitet sind, nehme ich mir ein Cakeboard. Hier könnt ihr ein Cakeboard, eine Tortenplatte, ganz egal was nehmen, was euch natürlich gefällt und was zu der Größe eurer Torte passt. Ich habe hier eine 10 mm starke Kaperplatte wieder zurechtgeschnitten. Ihr kennt das ja schon von mir, das sind große Leichtschaumplatten und ich schneide mir immer passend meine Cakeboards aus diesen Leichtschaumplatten mit einem Bastelskalpell aus. Hier gebe ich nun auch wieder etwas Buttercreme drauf. Ich hatte noch einen kleinen Rest über, hole mir nun die untere, die gekühlte Torte aus dem Kühlschrank und gebe sie auf das Cakeboard oben drauf. In der Mitte hier oben hat meine rosafarbene Buttercreme nicht gereicht, aber das ist gar nicht schlimm, denn da kommt ja noch die Torte oben drauf und dann sieht man das nachher nicht. Damit die Torte auch an der richtigen Stelle ist, nehme ich mir hier die Form, in der ich gebacken habe, markiere mir das nur ganz leicht und nehme mir nun etwas dickere Strohhalme, die ich hier nun in den Kuchen hineinstecke und auf die passende Größe mit einer sauberen Schere kürze. Diese Strohhalme dienen als Stütze, damit die obere Torte in die untere nicht einsinkt. Anschließend nehme ich mir die obere Torte und setze diese auf. Für die obere Torte, das Einhorn, habe ich jetzt hier nochmal weißen und farbigen Fondant. Der weiße Fondant, daraus fertige ich mir nun hier unter anderem die 4 Beine, rolle mir hier 4 kegelförmige Stücke aus, wobei ich die hinteren Beine etwas größer mache und die beiden vorderen Beine etwas kleiner und schmaler. Hier unten rechts seht ihr den farbigen Fondant. Hier habe ich jeweils 150 Gramm weißen Fondant mit den gleichen Pastenfarben eingefärbt, wie ich auch für die Buttercreme verwendet habe. Anschließend klebe ich die Beine mit etwas essbarem Zuckerkleber an der Torte fest. Für die Schnauze des Einhorns nehme ich mir einfach ein Stückchen Fondant, rolle dieses etwas oval, drücke es vorne etwas flach und klebe dieses natürlich auch mit dem Zuckerkleber fest. Die große Spritztülle verwende ich für den Mund, drücke diese einfach zur Hälfte in den Fondant hinein. Und für die Mundwinkel verwende ich hier ein Modelliertool. Auch die Augen markiere ich mir mit der Spritztülle, nehme mir anschließend ein kleines Stück schwarzen Fondant, den ich ganz dünn ausrolle und daraus die Augen und die Wimpern fertige. Auch dieses klebe ich natürlich mit dem essbaren Zuckerkleber fest.
Mein Horn hat jetzt 24 Stunden getrocknet, das ist nun schön fest und ich kann es in die Torte hineinstecken. Für die Haare nehme ich mir den zuvor eingefärbten Fondant, den ich euch ja gezeigt habe, rolle mir hier einfach lange, schmale Stränge und klebe diese wahllos auf die Torte auf. Für die Ohren habe ich mir nochmal ein kleines Stück weißen Fondant ausgerollt, schneide mir hier ein Dreieck aus, gucke, ob es mir von den Proportionen gefällt und schneide mir anschließend mit Hilfe dieses ersten Dreiecks natürlich noch das zweite Ohr aus. Etwas rosafarbenen Fondant habe ich mir auch noch dreieckig ausgeschnitten, klebe dieses auf die Ohren mit dem Zuckerkleber fest und anschließend diese auf die Torte auf. Nun kommt noch der Schweif. Hier rolle ich mir einfach ganz lange Stücke aus meinem pastellfarbenen Fondant und klebe diese hinten mittig fest. Vier Blümchen habe ich mir noch mit einem Blumenausstecher ausgestochen, klebe diese auch noch fest, anschließend noch eine kleine farbige Zuckerperle in die Mitte der Blume. Und zu guter Letzt dekoriere ich noch das Cakeboard mit der übrigen Buttercreme. Hier habe ich einfach die Reste der eingefärbten Buttercreme nacheinander in einen Spritzbeutel gestrichen. Vorne habe ich eine Sterntülle hineingegeben und damit dekoriere ich noch das Cakeboard. Anschließend gebe ich noch ein paar rosa Zuckerperlen auf die Buttercreme obendrauf. Und den Rand des Cakeboardes verziere ich noch mit einem rosafarbenen Satinbändchen, was ich im hinteren Bereich mit einer Stecknadel fixiere. Alle Produkte, die ich für diese Torte verwendet habe, findet ihr verlinkt
unter dem Video in der Infobox. In der Infobox findet ihr auch den Link zu meinem Blog www.nicoleszuckerwerk.de, denn dort schreibe ich euch nämlich die Rezepte und auch die Mengen, was ich von welchem Rezept wie viel Mal zubereitet habe. Ich freue mich, dass ihr heute bei mir eingeschaltet habt. Ich freue mich, wenn wir uns auch im nächsten Video sehen und wenn es euch gefallen hat, zeigt es mir gerne mit einem Däumchen nach oben. Macht's gut, tschüss!